Jakob van Hoddis Der Träumende Blaugrüne Nacht Die stummen Farben glimmen. Ist er bedroht Vom roten Strahl der Speere Und rohen Panzern? Ziehn hier Satans Heere? Die gelben Flecken, Die im Schatten schwimmen, Sind augenwesenloser, Großer Pferde. Sein Leib ist nackt und bleich Und ohne Beere. Ein fades Rosa Eitert aus der Erde.